Ach, wie schön. Der filmt jetzt, ne? Ja, ist ein Videokamera. Oh, der ist auch hier. Da gehen wir hin. Da geht mein Mann hin, nach Leinde. Der ist daher. Das gibt's ja, der ist auch hier. Ich habe auch keinen Das gibt's ja nicht. Dirk ist aber nicht mehr. Hallo. Da wieder. Jetzt treffen wir uns hier auch noch. Ja, Porsche-Trecker. Ach so. Gab es früher eben wirklich, ne? Das Porsche-Trecker gebaut. Schon lange her. Die hat sogar ein Handy. Die Dame hat sogar ein Handy. Oje, oje. Ja, das ist gut, wenn du Gottes Trecker hast. Immer auf Klo. Ja, du kannst dann auch. Wo hast du den Laster geparkt? Hast du den Laster Nein, abgestellt? ich fahre den jetzt hierher. Aber ich habe das zugestellt, dass er abfragen. Ben fängt schon was, aber er hat sich das. Opa, was ist das? Das ist die Station, wo die Jauche gepumpt wird, damit die ihre Wasserwaage. Modell anhaben. Da will er ja nichts von.